Herzlich willkommen, liebe Zuschauer. Das heute ist zwar nur in An- und Abführung ein Freundschaftsspiel, aber gleichzeitig natürlich auch ein ernsthafter Test für diese beiden Mannschaften kurz vor Saisonbeginn, Sebastian. Ja, beide Mannschaften wissen noch nicht genau, wo sie stehen. Und ich denke mal, die Trainer werden auch gespannt sein. Beide haben große technische Qualitäten. Hoffentlich sehen wir die heute auch. Also Tom, wir freuen uns auf jeden Fall auf diese Begegnung. Und jetzt bietet sich die Gelegenheit. Hier, ja, klasse Abwehr des Keepers. Ja, wichtiger erster Ball jetzt hier für den Torhüter. Das gibt ihm Selbstvertrauen. Und den Ball spielt er aus der Abwehr heraus. Und solche Schüsse sieht man hier im Stadion natürlich weniger gern. Ja, der Abwehrspieler hat sich den Ball wieder erobert. Ja, schön, wie er den Ball weiterleitet. Ja, großartiges Zuspiel. Und jetzt muss er schießen. Das ist ja eine ganz lockere Angelegenheit hier für den Abwehrspieler. Schöner Pass. Ja, das war ein Foul, aber es gibt keine Karte dafür. Weiter geht's. War etwas ungestüm in dieser Aktion. Ja, souverän gemacht vom Keeper und gleich den Ball in die Offensive gespielt. Ja, schönes Zuspiel jetzt. Ja, was macht denn der Schiedsrichter da? Das gibt's doch nicht. Er muss doch sehen, dass das ein klares Foul ist. Also so hart kann er nicht in diesen Zweikampf gehen. Da hat er Glück, dass es nur Freistoß gibt. Ja, jetzt könnte sich was entwickeln. Ja, und jetzt spielen sie mit viel Druck nach vorne. Er hat den Ball erstmal per Kopf aus der Gefahrenzone befördert. Das war ein ganz böses Foul und obwohl der Spieler da jetzt verletzt am Boden liegt, gibt es... Ja, wie ich sehe, machen sich da eine Reihe von Spielern neben der Seitenlinie warm. Da werden wir jetzt wohl gleich mindestens eine Auswechslung erleben. Ja, schöner langer Ball. Ja, rüdes Foul und Sie sehen's, der Schiedsrichter greift schon in die Tasche. Ja, für mich besteht da kein Zweifel, für den Schiedsrichter auch nicht. Also, gelbe Karte. Ach, also bitte, lass das Spiel doch laufen. Also so kleinlich darf man nun wirklich nicht pfeifen. Oh, da war auch ein bisschen Pech mit im Spiel. Ja, das war klasse. Ja, wenn man's dem Abwehrspieler so leicht macht, bitteschön, schon hat er den Ball. Oh, der Schiedsrichter unterbricht das Spiel und entscheidet auf Freistoß. Und an den Pfosten. Ja, und für diese Aktion muss es Freistoß geben, ganz klar. So, jetzt wird's gefährlich. Klasse Aktion. Und er köpft hier den Ball nach vorne. Ja, Foul, aber der Schiedsrichter gibt wohl keine gelbe Karte. Eigentlich pfeift der Schiedsrichter ziemlich kleinlich, aber in dieser Aktion wäre eine gelbe Karte gerechtfertigt gewesen. Oh, das sind zwei Mannschaften, die nehmen sich nicht viel. Da können wir uns, glaube ich, auf die zweite Halbzeit freuen. Und ganz weit nach vorn gespielt und der Ball kommt auch noch an. Mit den Fingerspitzen geklärt, aber die Situation ist noch nicht bereinigt. Aber der Abwehrspieler steht auch goldrichtig. So, schönes Zuspiel, vielleicht die Chance jetzt. Ja, gut gespielt vom Verteidiger. Und nach 45 Minuten haben die Zuschauer noch keinen Treffer gesehen. Ja, das ist ja wirklich schade. Da kommt man ins Stadion, auch die Zuschauer, und man erwartet ein schönes Fußballspiel, viele Chancen, viele Tore. All das war es noch nicht in der ersten Halbzeit. Also wir hoffen, wie Sie wahrscheinlich auch, auf die zweiten 45. Freuen Sie sich mit uns auf die zweite Halbzeit. Es geht wieder los. Und die zweite Halbzeit läuft. Da sieht er die Lücke. Schöner Ball, weit in die Spitze. Und mit der Abwehr hat er hundertprozentig ein sicheres Tor verhindert. Ja, die Torhüter auf beiden Seiten bisher mit weißer Weste. Wunderschönes Zuspiel. Guter Spielzug. So, den muss er jetzt reinmachen. Und der Abwehrspieler hat aufgepasst. Klasse gespielt. Ja, niemand scheint ihn ernstlich angreifen. Zieh ab, Junge! Ja, und hier die klare Entscheidung, Abstoß. Jetzt die Augen nur noch auf den Ball gerichtet. Und da ist das Tor und es setzt die Heimmannschaft unter Druck. Tja, da ist jetzt die weiße Weste des Torhüters dahin. Und was war der Ursprung für diesen Treffer? Na, der klasse Einwurf. Na, einmal muss es ja passieren. In der zweiten Halbzeit fällt das erste Tor. Ja, und wie er den Ball da weiterleitet, sofort, das sieht schon gut aus. Aber der Abwehrspieler rechtzeitig zur Stelle. Und klasse, wie er den Ball in die Spitze spielt. Tja, und das können auf diese Entfernung gesehen nicht allzu viele. Großartiges Zuspiel. Und das Dribbling stammt anscheinend aus dem Lehrbuch für den Fußballsport. Ja, was mag er sich wohl bei diesem Flankenball gedacht haben? Wir wissen's nicht. Und er überläuft die Abwehrspieler. Ja, für die Flanke bedankt er sich. Hat den Ball ganz souverän. Ganz weiter Ball vom Keeper. Ein wunderschöner Pass. Oh, Leichtsinns-Ballverlust und davon profitiert der Gegner. Gute Balleroberung aber. Klasse Zuspiel. Und der kann von weit draußen schießen. Ja, der Trainer wird sich ärgern, da war mehr drin. Und da waren sie nah dran am Ausgleich. Ja, der Ball kommt weit. Und jetzt ist der Ball weg und der Gegner darf wieder. Ja, die Stürmer beißen sich ja fast die Zähne aus an dieser Abwehr. Der Schiedsrichter entscheidet auf Freistoß. Da kann sich der Spieler beim Schiedsrichter bedanken, dass er für diese Aktion keine Karte sieht. Der Ball streift am Pfosten vorbei. Klug gespielt. Und der Mann, der da vorne steht, der hat jetzt auch Anspielstation. Achtung, jetzt brennt's. Oh, leichtsinnig der Fehlpass. Und davon könnten sie jetzt profitieren. So, den muss er jetzt verwandeln. Ja, Achtung! Schauen wir uns noch mal an. Ja, war ein Elfmeter. Oh, das darf nicht passieren. Dumme Aktion. Jetzt können sie ihre Führung weiter ausbauen. Oh, der Druck ist immens groß. Und viel besser kannst du einen Strafstoß nicht mehr schießen. Genau in den Winkel, dieser Elfmeter. Überhaupt keine Chance für den Torhüter. Ja, und das ist doch ein Zweikampf wie aus dem Lehrbuch. Und er setzt sich durch. Also mit den Flanken bringen die den Torwart nicht aus der Ruhe. Und weg mit dem Ball, denkt sich der Torwart. So, das war's. Und ich glaub, mit dem 2:0 können sie sehr zufrieden sein. So, das war doch eine spannende Partie. Ich hoffe, sie hat Ihnen gefallen und wir sagen Dankeschön und verabschieden uns bei Ihnen. Wir, das sind Sebastian Hellmann und Tom Bayer. Tschüss.